Hey, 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 wusstest du, dass man Frankfurt hinten mit T und vorne mit V schreibt? Frankfurt schreibt man doch nicht mit V vorne. Man schreibt Frankfurt hinten mit T und vorne mit V. Schreib sie doch mal auf. Frankfurt schreibt man so. Frank- Furz. Hinten mit T ja, aber vorne ganz sicher nicht mit V. Doch, vorne mit V. Ich schreib sie einfach mal auf. Also Frankfurt vorne hinten mit T und vorne schreibt man mit V. Oh, ich schon wieder.